Extrem viel Wächter rum da. Nein. Wir müssen den nicht pfeilen. Hallo, schläft. Du darfst uns nicht verraten. Ups. Hey, hey. Steckliche Gesicht, du. Habe ich irgendetwas vergessen? Aber nicht. Hey, okay, gut. Dann gehen wir doch mal weiter. Jetzt nimmt es mir jetzt muss ich irgendwie noch schnell schauen. Es gibt doch noch so einen Kleiderschrank, Dingsbumsers, Capes, Sichs. Mal schnell gucken, ob wir die Ausrüstung endlich mal bekommen. So, jetzt muss ich schnell schauen. Warte mal, ah, warte, ist das Feuerchen gerade in der Nähe sicher. Sehr schön. Was ist das denn? Ach, das Lagerfeuerchen. Ah, nein. Okay. Vorratskiste, sauber. Fertigkeitspunkte noch bekommen. Und dann beim Lagerfeuerchen heute schnell das Ganze anschauen. So. Da sind wir schon. Ja, super. Oh, das wird eine laute Sache. Yes! Geil. Ist das neu wieder da? Mein Panzer wandert, mir verrutscht. Scheisse. Ah, ja, da kommen wir speichern, was soll das? Okay, ich gehe da. Hey, hey, hey! Mein Gott, du! Probieren wir doch die neue Überbrückung gerade mal aus. So, schön. Brav. Lassen wir wenigstens ein bisschen Ruhe ganz schnell. Dann kann ich nämlich da speichern. Kein Platz mehr. Kein Platz mehr, okay. Das ist ein mühsamer Pfleger. So. Tipptopp. Speichern. Nein, zuerst schnell schauen, was das da noch alles hat. Inventar. Fertigkeit. Was? Ah. Kampfüberbrückung, verlängerte Überbrückung, okay. Ja, ich investiere es hier, weil sonst ist es dann eh noch nie. Vergiss ich das mal wieder. Dann haben wir gesagt, Spezialobjekt. Also das ist alles. Ja, ich muss jetzt mal zum Händler und vor allem muss ich mal zuerst schauen. Es gibt auch hier eine Quest dazu. Ist altes Waffenlager ist es, glaube ich. Das machen wir. Genau das machen wir. So. Das Reittierli wäre jetzt noch gäbig. Kann ich den brauchen? Und dann reite ich noch nicht her. Nein, nicht. Schnellreise, Horti. Das geht mir eindeutig zu weit. Was? Das ist noch ein altes Gefäß. Wenn wir gerade in der Nähe sind, könnten wir das auch noch gerade reinziehen. Jetzt haben wir aber kein... Was? Gehen wir da zum Lagerfeuerli. So, jetzt hat es hier noch einen Händler. Mal schauen, was mit dem los ist, was dem mir geben kann. Ich werde mal Zeug verkaufen vor allem. Ja, einfach alle im liebsten. So, dann. Ja, ich weiß. Nee, so. Oh, das hat viel gegeben, hä? Das so. Die Herstellung. Kühlsaft brauche ich eben auch genug. So, okay, jetzt haben wir wie viel Geld. Jetzt muss ich noch schauen. Waffen. Nur grüne. Ah, nicht Kartscha. Ah, grüne. Schattenschleuder, genau, 650. Das Kristallgeflecht fehlt. Ja, okay. Schatzkisten. Die können wir kaufen. Waffen. In dem Fall muss ich Rohstoff haben, und zwar Draht noch und nöcher. Und der fehlt mir einfach ging. Ich habe ging zu wenig Draht, ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Oh. Das ist neu irgendwie, das habe ich vorher nicht können, so schnell. 150 nehmen wir. So. Und die muss ich aber auch nicht selber herstellen. Das ist voll, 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 voll. Sprengfalle. Das ist etwa so das. Das ist voll, das ist voll. Okay, jetzt sind wir etwa wieder ein bisschen ausgerüstet. He? Die brauchen ich nicht. Jägerpfeilpaket. Ja, ein paar nehmen. So, Geld kein mehr. Scherben 77. Tipptopp. Jetzt gehen wir mal schauen, weil ich glaube, wir brauchen auch nicht viel Material jetzt für die Quest hier zu machen. Mutterberg. Ah, okay. Ganz cool. Nice. Ah, nimm das Zeug. Das war gut, nur ein Stein gewesen, zwar. He? Okay. Ups. Ja, das Reittier könnte ich noch grad brauchen. Komm. Komm. So, ist gut. Greif einfach nicht an, gell? Hey, Landdonner. Lockst mir nur noch andere Viecher an, das ist eben nicht das, was ich will. Doch mit! Nein! Nein, nein, nicht die auch noch anlocken, nein, du Dumme! Ah! Also, jetzt ist es Säckchen davon. Gescheiter. Bringt nichts da, gegangen, Säckchen für nichts. Schön leise jetzt. Ich muss jetzt hier. Irgendetwas, Energiezellen, sich's. Finde eine Verwendung für die Energiezelle. Er will zu. Ja, gut. Was ist jetzt mit der Energiezelle genau? Das ist schon noch interessant. Hey. Wächter. Nora-Krieger. Also Moment, nochmal. Was soll jetzt genau mit der... Energiezellen? Was mit vorher hergelotzt gehabt? Ja, Moment jetzt. Ah, okay. Also da ist die Mitte vom Ding. Also gut. In dem Fall muss es hier sein, in einem Ort. Die Frage ist nur wo. Das ist klar, das ist ein Ork-Krieger. Ist denn das da? Nicht, das war nur Licht gewesen. Hallo. Hallo. Oh, was ist da unten? Nicht. Schlaues. Tja, Energiezellen, wo? Was mit den Energiezellen? Was ist denn da unten? Am Abgrund oder kann ich da wirklich runter? Ja, kann ich. Was wohl da unten ist? Ha, genau. Super. Ah, kennt ihr das Loch da? Das Problem ist nur jetzt, weiß ich grad nicht, wie ich da runterkomme. Genau, weil Das tötet mich immer, wenn es da kriege. Ja, sind wir wieder mal so weit? Nein, das tötet mich nicht. Ja, das geht damit gerechnet, dass es mich killt. Aber wisst ihr, was das da hier ist? Ja? Da sind wir mal runtergefallen als kleines Mädchen. Nämlich. Hure gut. Metallblume, sehr schön. Sieht nicht ganz gleich aus wie vorher. Es ist keine Höhle. Es ist eine Ruine. Ja. Hey Leute, da sind wir schon mal gewesen. Also ich gehe jetzt mal davon aus, dass sie die gleichen geben, wo wir sie waren, aber ich kann mich natürlich auch irren. So. Nein, ist genau so. Ist genau so. Sehr schön. Schön. Rotes Licht. Ich komme nicht rein. Ein holographisches Das ist Interface. richtig. Also warte schnell schauen, jetzt fängt das wieder an. Ich habe keine Ahnung, wie es funktioniert. Nein, das sagt mir nichts. Dann habe ich auch keine Informationen. In den Geräten sind keine Energiezellen. Ich brauche Energiezellen, um sie in Gang zu bekommen. Ah, das haben wir natürlich. Die Zellen nach und So. nach wahrscheinlich. Passt. Ja, Jetzt nochmal. fehlt nur noch eine. Die zweite. Das ist eine Art Code. Vielleicht gibt's hier einen Hinweis. Jo, geht's. Stand doch mal auf, was ist der? Ich glaube, die Alten haben solche Zahlen verwendet, um die Zeit anzuzeigen. 12, 15, 18, 21. Nochmal welchen Weg? 12, 15. Ich glaube, ich habe das Gefühl, sie gehen. Was steht da? 0, 0. Also das wäre 1, das wäre richtig. 21. 21. Nein. Ach, du bist doch gegen den Uhrzeigersinn drehen. So, Vielleicht 21. finde ich hier irgendwo mehr Informationen 18. darüber, wie das alles funktioniert. Sieht aus, als hätte jeder Schalter vier Was noch? Vielleicht, wenn ich jeden Schalter in die richtige 15. Position bringe. Nein, ich hätte noch. So, und was noch? Geschafft. Ah, Dann schon schaue ich mal nach passiert. der Tür. Okay. Sieht aus, als ließen sich die Klammern Tipptopp. irgendwie öffnen. Vielleicht gibt es eine Möglichkeit, den Mechanismus einzuschalten und die Klammern zu lösen. Wow, was? Ich habe die schon alle. Oh, wow. Ultra-Gewebetests MK 7.1 Oktober 65 Test 49b 3.10.65 nötiger Mindestwert 85 von 100. Ergebnis: Ballistischer Test 91, Schrapnelltest 87, Lasertest 88, Schildintegrität 86, Aufprall Torso 51, Aufprall Arme 42, Aufprall Beine 43. Hinweis: Gewebe verrenkt sich nicht richtig bei lokalen Aufpralltests. Wir müssten die vorhandenen Sensoren verbessern oder mehr hinzufügen. Okay, das lese ich jetzt nicht alles vor. Aber genau, Klammern lösen. What? Ja, oder? Klammern lösen. Also es ist vielleicht doch nicht die gleiche Dings, weil ich habe das Gefühl, es sei so, aber es ist aber nicht der Fall. Ich habe schon zu viel dabei. Ja, ist ja klar, Mann, na ehrlich. Ah. Was echt? Ah, zu viel von. Also das. Ah, okay, Moment, jetzt zeig nochmal, was hast du denn da zu viel? Ah, okay, ja, gut. Okay, das braucht man noch nicht. Da ist nochmal ein Dingeli da. Schnell, billig und gut, das werden wir dir liefern. Durch die Verwendung eines flexiblen Nanofasergewebes Statt einer Panzerung und die Verbesserung des Schutzes mit einem 400 EV Hartlicht, keine Ahnung, Mikroprojektor haben wir unseren Testzyklus von Wochen auf Tage reduziert. Ich bin sicher, dass wir den Anzug nächsten Monat rausbringen können, und zwar mit genug Produktionskapazität, um Dutzende Elite-Einheiten zu versorgen. Zudem wird er nur halb so schwer und halb so teuer, aber bietet die doppelte Mobilität. Dazu müssen wir nur wissen, wie es um die finanziellen Mittel steht, und wir benötigen noch einige Techniker und eine weitere erfahrene Testperson. Ich weiß, dass die Ressourcen bereits bis zum Äußersten ausgereizt sind, aber jede weitere Verzögerung würde den Zeitplan gefährden. Deswegen bitte ich um schnellstmögliche Rückmeldung. Möge Gott in diesen dunklen Zeiten mit Jane und Ihnen sein. Semper Fi, Major Garrow. Also, die da coole Sache gehabt mit dem Ding. Aber ich würde jetzt gerne das Ding anlegen. Ich muss jetzt heute schauen, wie das. Ja, Bunkertür, Brandschutztür verstärkt. Das ist super. Ich möchte gerne einfach nur. Also ich muss ehrlich gesagt sagen, ich habe es mal gesehen auf einem Ding, wie es funktioniert. Oder aber noch nicht funktioniert, je nachdem halt. Ich muss nur diese Energiezellen einsetzen. Okay. Dann müsste es gehen. Was? Was? Keine Energiezellen mehr. Schläft's? Diese Zahlen. Ach, Die müssen Scheiße. mit den Abschnitten eines Kreises zusammenhängen. Jetzt hat's hier keine. Jetzt müssen wir noch Energiezellen wieder sammeln. Also. Jetzt die hier, oder nicht, oder was? Wo müssen wir denn die finden, die Energiezellen? Hallo? Hm. Ja, ich glaube, dass es da hier nicht viel bringt, was ich da gerade mache. Vorratskiste, ja, das. Sicher keine Energiezellen da drin. Also, die Energiezellen müssen wir wahrscheinlich in diesem Fall außerhalb suchen. He? So wie es aussieht. Wie viel? 3 Stück. 3 Stück. Also, dann gehen wir mal wieder raus, mal schauen. Ich komme doch da gar nicht mehr raus. Komme ich da noch raus? Hm? Ja. Okay. Ja, das ist zusammengestürzt. Da geht's nicht weiter. Sorry, jetzt bin ich gerade ein bisschen am Lauern. Excuse. Hey, wo bin ich jetzt hergekommen? Mann. Hey, ich spinne jetzt. Hallo? Ah, hier. Aber. Ah, okay. Aber doch. Jetzt bin ich hellwach. Und was sammelt man denn die jetzt? Ja, aber. What? Ja, okay. Dann ist sowieso schon Zeit wieder. Ja, die Energiezellen finden wir noch. Falls gerade einer weiss, wo, dann. Nein, schreibt mir nicht, ich finde es selber raus. Dann dürfen wir es selbstverständlich schreiben, aber ich glaube, ich finde es gerade selber. Bis es dann nicht die Folge veröffentlicht ist, habe ich selber sowieso schon herausgefunden. Auf Wiedersehen.